That's shit. Ja, shit, Oh, nicht überall so shit, alles Scheißen, alles ekelhaft, alles Kotzen, diese. Pfui. So. Okay, also, dann fangen wir doch das Video mal ganz anders an, nämlich mit einem coolen Witz. Kommt das Pony in eine Bar, sagt der Barkeeper: „Was machst du denn für ein langes Gesicht?“ Gut, und jetzt herzlich willkommen da bei Assassin's Creed mit mir, dem Baba J. Fuck, jetzt hab ich's versaut, Mann. Ah! Ja. Restart, ich lösche den Stream. Also Leute, herzlich willkommen zurück da bei mir, Baba J, King. Einfach so, weißt so, das wandelnde Antlitz der Götter auf Erden, King J. Oh, jetzt aber. Oh Mann, Odin, bitte bestraf mich nicht, es tut mir leid. Bitte, ich mein's nur witzig, Entschuldigung. Mir ist vom Blitzer geschlagen. Das wäre dann eher der Tor gewesen, so. Ja. Aber es klopft irgendwie keine Krähe an mein Fenster oder so. Also ich glaube, er hat es auch lustig gefunden. Wahrscheinlich hat er so gedacht: „Boah, du scheiß hässlicher Spast, glaubst du, glaubst?“ Aber nein, ich mein's im Fall nicht ernst. Ich mein's nicht ernst. Ich glaub das nicht wirklich. Ich glaub das nicht wirklich, gell? Also, okay, vielleicht Und sie sollte ich wissen aufhören nicht, mit den was Göttern sie reden und sagen. eher da mal das Spiel weitermachen. So, also Bristan, du harter Noob, du. Ich kann da müssen meine kleinen Dölchli auspacken und da Bären ein bisschen anal penetrieren da, Mann. Ich nicht gewusst, dass das so einfach geht. Jetzt haben wir keine Angst mehr vor Bären. Jo, du, wieso kann ich dich nicht anquatschen? Bre! Bristan! Ich glaube, das nützt doch nicht. Der ist da auf den Ohren. Ey, yo, Bristi! Lass mich Bristi! nicht anfangen. Jo! Ey! Bristi! Es geht! Ey! Tut das nicht weh! Weh. Jo! Nochmal eine. Nochmal. Einfach weil so. Du verstehst zu kämpfen. Dankeschön, du bist ein Lieber. Ich schieß nochmal einen Pfeil auf dich. Verdammte Nevet. So, aber jetzt aber. So, da. Boom. Boom. Okay, gut. So, auf die Distanz schiesse ich wenigstens nicht daneben. Da kommt das Blut in Wallung. Oh, ich habe kein Pfeil mehr. Ich kann immer noch nicht mit dem quatschen. Okay, gut, ich geh nochmal. Pony! Habe ich da irgendwo einen Schnellreisepunkt, wo ich kann ihn? Ja, voll, schau da geradeaus. Das sind wahrscheinlich auch nochmal irgendwie so 500 Meter oder so. Ah, 300. Fast 4. Okay, ja gut. That's possible. So. Und zum Laufen. Da liegt ja totes Hundi. Bin ich das gewesen? Tut mir leid. So. Eigentlich bin ich ganz lieb. Ich töte keine Tiere, außer ich finde sie niedlich. Tut mir leid, ich bin allergisch gegen Niedlichkeit. Ich hätte aber ein Einhorn mit Regenbogen. Mit euer Leben! Hallo, wer bist du? Geil, warum schreist du da so rum, du hure komischer Spaß mit deiner Kackglatze? Doch dieser Irre, der sich selbst zum Bischof der Trümmer ernannt hat, Von da sieht er aus wie so, Er sagt, so wir klingen wie des Teufels Dudelsack. Früher so voll die Raver so und dann schaust du so rauf und Das klingt eher wie ein altes denkst du nur noch, Klageweib. Da fuck. Er verscheucht unser Publikum mit seinem Untergangsgerede. Dabei haben wir solche Sehnsucht nach Musik. Ein hehres Anliegen. Vielleicht muss er von eurem Talent überzeugt werden. Du würdest uns helfen? Hip, hip, hurra! Hat niemand Du gesagt, magst dass ich auch dir Musik. helfe. Das ist ein Mit keinem gutes Wort. Zeichen. Schwört diesen unkeuschen Dingen auf, ehe der Herr der Fliegen Ah, euch holt. okay, hast Glück gehabt. Es Hast Glück gehabt, dringt Alter. Feuer aus meiner Kehle. Sorg dich nicht um meine Seele. Okay, ich muss da rauf. So. Klettern, Spider J, Spider J. Hüpft hier an der Wand wie Spider J. Jawohl, gerade so. Ah, diese Missklänge! Okay. Am Rumschreien, das Shit, Alter. Chillen leben, bre. Synchronisieren. Ja, Leute, wird mal nicht desynchronisiert. So gut, jetzt habe ich nämlich da den Schnell. Was? Kohle? Okay, cool. Jetzt habe ich nämlich da den Schnellreisepunkt freigeschaltet und kann jetzt weggehen und dann nochmal da hinkommen. Und dann sollte da alles neu geladen sein. So, gehen wir in Teleportation hier hin. Schablagu! Wie viel? Schablagu. Voll. Weißt du, so etwas Ähnliches wie Shazam. Ja, das sagt euch etwas gut. Aber nur ähnlich. Ja, voll. Also nein, eigentlich ist es genau das Gleiche, es hat die gleiche Wirkung. Ja. Nur, dass es aus einem Schüler dann den Superheld Mintberry Crunch macht. Aber, ja, Also. Voll. Hey, er vereint Knusperkräfte von Beeren und Münzen. Das, ja. Ist gut. Ist, Aber ich angekommen. Macht der Champagner. Was? Du Es isst macht einen der schwulen Champagner. Franzos. Okay. Das ist ein Lindor-Kugel mit Güchs. Okay. Sprint und Blumen. Sprint und Grüngli. Was? Endlich ein Rennbuch. Wo, wer bist denn du? Sei gegrüßt, Eivor. Lass mich dir meine Axt leihen. Also, Meine Klinge ist immer Ah, bereit. Sprint und Lüngli. Ah, Jungen, Brudi. Lüngli. Jungen. So, okay, dann kann ich mich jetzt da zurück teleportationalisieren, oder? Nämlich dahin. Teleportation. Do you teleportation? Nein, so etwas mache ich nicht. Ich teleportationalisiere. Ah, also das nächste Mal. Oh. Teleportation. Aha. Ja, Nein, hat nichts mit national. Nationalmannschaft zu tun, Brudi. Alles gut. Ah, natürlich, natürlich. Ja, natürlich. Das ist eigentlich geile Werbung, Hurenputzenwerbung. Ja, Mann, man hat den Wernli einfach gernli. Das ist ja so, ja. Zum Glück kenne ich kein Wärli. So, jetzt machen wir da. Jupp! Hui! Au, mein Rücken! Als würden tausend Fuck, ich bin gelähmt! Hilf mir doch mal aus dem Heuwagen raus! Bitte! große Kunst. Ah! Ah! Du, Xina, nein, das kommt vom Headset. Ich bin immer noch da drin! Ah! Weiter spielen! Ja. Weiter! Hilfe! Au! Ah, fuck, nein, das ist nur ein eingeklemmter Nerv gewesen. Alles gut, ich kann mich wieder bewegen. Ciao zusammen. Ja, ist gut. Als würden tausend Teufel. Einfach nein, nein. So. Tan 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 ratatan tan. Was ist mit Tratan? Ja, nein, Traktor. Ja, was? Schinken. Was ist jetzt Traktor? Was ist mit Traktor? Was für ein Traktor? Ich rede da von Schinken. Findest du das lustig? Ja, extrem. Du verstehst Ich zu merk's kämpfen. grad. Ich find das aber nicht lustig. Boah, Das ey, jetzt Spiel kann ich habe den ich nicht Arsch wieder nicht gern. ansprechen. Alter, willst du mich komplett verarschen, Mann? Ich hab mit dir nichts mehr zu tun haben. Du Du hast hast mich mir die Arbeit verarscht. weggenommen. Du hast einen Berg kaputt gemacht, den er hat sollen. Fühlt sich diskriminiert. Wie steht er als Krieger jetzt da? Jawohl, richtig. Ja. Degradiert. Voll an. Boah, Bianca ist einer gefahren. Ja, wow, und jetzt? Schlechter Eindruck. Ja, warte und Tee trinken. Ich schwöre. Ja, red jetzt mit mir. Red mit mir, du elende Hurensohn, du Verdammter. Aha. Vielleicht musst du in jeder Runde drehen und wieder retour. Bin ich ja schon. Ich hasse das Doppel von meinem Controller. Macht so keinen Sinn. Hey, Mann. Das Doppeln. Also. Brr. Dann gehen wir da hin. Ey. Hoppala. Ja. Schräg. Ja, schon ein bisschen. Aber noch ein bisschen. Meine Ohren bluten! Weiter spielen! Weiter! Oh nein, da bin ich ja schon gsi, Mann. Okay, dann müssen wir nochmal ein Dings retour gehen. Laden. Nämlich das da, ha? Manuelles Speichern, ja. Das. Okay. Ja, ich weiß, dass ich meinen Fortschritt verliere. Alles gut. Ja, wir warten, voll gespannt. Wieso muss die Kohle so hoch sein? Wo? Weil sie nicht weiter unten ist. Nee, Scherzkeks. Ja. That's funny. Juppie du. Mein Umhang hängt irgendwie im Boden fest. Das habe ich schon Oh, gemeint. Dein ja. Umhang hängt irgendwo um. Diese so schwer, diese. Also das wäre Umhang. Sehr. Oder so. Okay, jetzt nochmal zurück zum Bristan. Okay, gut, wir dürfen die ganze Kackbootfahrt und alles nochmal machen, weil ich da unten ja den Reisepunkt noch nicht habe. Ne? Voll. Yay, geil. Uhu. Okay, wir gehen da hin. Oder, nein, das ist näher. So. Ja, okay. Gar nicht lästig. Gut, dann kann ich jetzt wieder von vorne anfangen. Herzlich willkommen zurück bei Assassin's Creed Valhalla mit mir, im Grinch. Okay, lassen wir's. Ja. Ich wollte sagen, jetzt ist irgendetwas nicht mehr so ganz, wie ich das in Erinnerung habe, aber ja, ist gut. Wir sind alle entschuldigt. Hä, was? Ja, was? Ja, Prost. Hey, ja, danke. Voll cool von Ja, dir, direkt voll lieb. geschafft. Yeah. Gib Das Segel bleibt noch unten. Ja, endlich. Ich habe eine Karte von 4 von 4. Ich habe die ganz grosse Karte gemacht. Und jetzt bin ich hier gerade am Ablaufen. Aber gefunden, ich mache die unterirdisch. So kann ich gerade auch noch ein bisschen farmen. Ein bisschen? Ja, ein bisschen farmen. Mhm. Also ich weiss nicht, wir sind Inventar auch ins Bot voll. Kotzt mir jemand gerade an. Also, ich weiss nicht, ich habe nur 38 Dias geholt. Nur! Ja, von diesen 1000 Blöcken, die ich ganz jetzt gelaufen bin. Ja, 24 Eisenblöcke. Doch. Das ist eine gute Ausbeute. Und anderthalb Deck Kohleblöcke. Kannst zufrieden sein. Ja, sag nicht. Ich bin aber noch längstens nicht fertig. Jetzt mache ich nochmal 1, 2, was? 3 Seiten. Nein, 2 Seiten. 2,5 Seiten muss ich noch machen. Okay. Ja, Ja, und dann wär's aber eigentlich schon. ja, richtig. Und den Rest mache ich oben durch. Das sind so nicht mehr also nicht auch. Noch unten durch weiter tun. Ich gehe dann nur noch fahren, wenn ich Material brauche. Ja. Das ist nicht. Einfach weiterfahren, Leute. Hey, ja, scheiße auf eure Blockaden, die jucken mich nicht. Segeln ist viel zu gefährlich. So, heb den Mast. Denk an die hübschen Bötli. Denk dran. Hübsche Bötli mit grossem Rumpf. Ah, und der Mast steht. Sehr gut, ich hab's doch gewusst. Du versautes kleines Bötli, du. Es müsste nicht um die Scheiße sein, ne? Weniger Segel. Das muss kommen. So. Gut. Pony, komm her. Gut. Machen wir so. So, zum Questziel. Gehen wir dahin. Reite mal allein, du. Rante, rampante. Aha. Aha, okay. Ja, ich muss da mein anderes Problem lösen. Du hast ein Problem? Kann ich dir helfen? Nein. Brauchst du Ali? Ja. Ich brauche eine Kotztüte nächstens. Ach so, okay. Oh. Ja, ich glaube, ich mache Feierabend, Wenn ich bevor gesehen das werde, da gibt es Ärger. ausartet. Wo reitet der Spasti an? Ja, ich mach nachher mal. Ah, Haus des Aldermanns. Ich muss jetzt zuerst wieder mit dem Sperri reden. Oh, Leute. Ich Gehst du wünsche heim, euch noch Bubu? viel Spass. Ja, Vielleicht wenn ich kann schlafen, heisst das. Oh, schau auf dich. Ja, schlaflose Ein Nacht. heroisch Ja, aussehender es kommt schon Däne in gut. unserer Mitte. Es ist Ich nur suche wieder Birstan, Bonuskurier den und Aldermann hab dieses morgen Schiffs. angerufen und sagen, das Unser Lord ist nicht zugegen. Doch seine Frau ist oben und empfängt Besucher. Naja, solange es In kein gewohnter Norovirus ist, habe ich Wenn du nichts. mit ihr sprichst, merk bitte an, dass uns das Ale ausgeht. Obwohl, es fühlt sich gerade so an. Sein Haushalt wird genauso schlecht geführt wie sein Land. Wäre nicht das Estrid erste ist Mal. eine gute Frau. Schon, Die hat er gar nicht verdient. Ja, klar. Natürlich sagst du das, Ja, Edred. okidoki. Du hast ja auch eine Sau im Schlafrock geheiratet. Eine Svetarun ist eine Bis ehrenhafte Frau dann, und dau, dau. und eine sehr gute Köchin. Tschüss zusammen. Deinem Näschen für Trüffel. Ciao, ciao. Wenn Birstan nicht bald zurückkehrt, wird mehr als nur Wein auf seinem So, Boden und jetzt muss ich vergossen. da wieder mit der Frenchy Bitch reden. Niemand ist erfreut über diese Warterei. Ey, yo, Miss Frenchie. Niemand ist erfreut über diese Warterei. Ey, yo. Du, nur ein Schrei von mir und die Wache kommt. Nimm die Waffe runter, Herrin. Ich bin Eivor vom Rabenclan und auf Geheiß deines Mannes hier. Noch ein Däne. Also, das heißt, Ich bin Estrid, die Frau des Lords von East-Sexe. Wie du vielleicht gehört hast, ist mein Mann nicht zu Hause. wo ist es da einer? Gut. Da kann ich doch ein bisschen länger unter Wasser aushalten. Ich bin es leid, Sachsen zusammenzutrommeln. Ist ein Mann gefangen, betrunken oder auf Abwägen? Er jagt im Wald nach Wild und ignoriert die wichtigen Angelegenheiten von East-Sexe. Deswegen ließen wir dich rufen. Wenn ich ihn finde, erinnere ich ihn an seine Pflichten. Das wäre ein Wunder. Also, jetzt Sein kurz in den Wald die Lieblingsjagdrevier hure liegt Bären südwestlich von abstechen. mir. Ja. Die Lavendelfelder ziehen seine Beute an, so Gott ihm helfe. Mit etwas Glück wurde er noch nicht gefressen. Doch ich kehre zurück. Ja, bla bla bla. Ja, bla bla bla. So, gut. Lass mich Geduld raus. ist eine gottgefällige Tugend. Hey, 700 Meter dort über. Anscheinend hat alter Mann Birstan lass das. diese Ruine zu seinem Langhaus gemacht. Ja, cool. Für was ein neues Langhaus bauen, wenn man da Römerbude kann nehmen? Ja, warum nicht, ne? Also. Ich was machen wir mal da diesen und so. Und zum Questziel. Gehst du bitte. Bram, pam, pa, pa, pa. Oh, habe ich da Corona gehört? Was? Nö. Bin mir aber ziemlich sicher, das habe ich. Hab ich nichts gehört. Okay, dann melde ich dich mal mit der Behörde. Bram, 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 pam, pam, bram, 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 pam, pam, bram, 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 pam, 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 bram, pam, pam. Pam, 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 pam. Also unsere Bude ist gerade ein bisschen am Arsch. Wegen? Beide Disponenten krank. Ja, super. Ist So. er nicht ein Guter? Ist er nicht ein Guter? Au. Zieh deine Waffe. Oder Oh, du Arschbäre. Sterben du, stechen. Oh. Wir kämpfen bis Warte du nur auf die. Stechen wie Biene. Au. Komm her, steche dich wie Schmetterling. Biene. Bär 1 tot. Bär 2 sterben du. Hoi. Warte. Wie auch immer. Hey, ja, denk. Ah, jetzt kommt die Videosequenz, ihr kleinen Nuttensöhne. Mein Dank ist dir gewiss, dass du mich im Moment der größten Gefahr findest. Ja, das will ich auch hoffen, Bristan. Habe ich zweimal müssen retten, du Arschloch. Deine Frau und die Tane von Estsexe würden deine Eier gern auf einem Amboss sehen. Arschloch. Wann würden sie das nicht? Du könntest zurückkehren und sagen, dass mich ein wildes Tier erwischt hat. Der arme Birstan fand sein Ende durch einen Bären. Und das Tier in deiner Stadt zum Herrn von Estsexe ernennen? Zweifellos würde meine Estrid seine samtigen Pfoten meinen schwielen Händen vorziehen. Also, wer bist du? Eine Mietklinge? Ich bin Nordweger und nicht käuflich. Faszinierend. Wir Sachsen hören immer nur, dass ihr Dänen und Normannen wilde Barbaren wärt. Mit Zähnen und Klauen und völlig geistlos. Doch halt! Bist du der Normanne, den ich rufen ließ? Ich bin Eivor vom Rabenclan. Du hast ein Bündnis angedeutet im Austausch gegen meine einzigartigen Talente. Himmel, ja. Lass uns Ja, umgehend Mann, nach meine Coloncaster einzigartigen zurückkehren. Dann Talente. sprechen Warte wir mal, über das diese klingt äußerst schmutzig. delikate Angelegenheit. Ich bin froh, dass du mich erhört hast. Ich hätte keinen so Wie geschickten gesagt, Krieger Duzen, ich bin erwartet. nicht käuflich. Du hast ja? Glück, dass ich rechtzeitig kam. Diese Jagd hat dich viele Männer gekostet. Nein, Allesamt gute Männer. Sie erhalten ordentliche... nicht für alles. Ja, bist du das ja. hab ich gewusst. Können wir weitermachen? Allesamt gute Männer. Sie erhalten ordentliche Begräbnisse und ihre Familien werden versorgt werden. Deine Leute haben viel für deinen Zeitvertreib geopfert. Oh, Also ich ja. weiß jetzt nicht, Es so gibt zum keinen Beispiel Balsam meine für mein politische geschwächtes Meinung, die Herz. könnte mit Wieso genug hast du Geld mich schon rufen lassen? geändert werden. Glaubst du an die wahre Liebe, Eivor? Ich habe gelebt. Ja, Doch das war es die wahre Liebe? kenne War mich die damit Sehnsucht sowieso in deiner nicht so Brust aus. Und wenn mir gebrannt? jemand Ein Geld dafür süßer, gibt, dass ich finde, anhaltender ja, Schmerz, normal, dessen das Es ist gibt so. genug Schmerz in der Schlacht, ich suche nicht noch. Wieso nicht? Ich verzehre mich danach. Ist ja einem aber sanft auch jeder errungenen Sieg. käuflich auf dieser Kugel. Meiner Estrid Ey, fehlt ja. das Feuer. Sie ist wie ein Fisch Für den auf dem richtigen Trockenen, Preis kannst du jeden kalt kaufen. und tot. Als ich sie traf, Teilweise war sie ist das voller nicht unbedingt Leidenschaft, Geld, hielt eine aber Tane im irgendwas Schach. will jeder. Oh, sie lieben sie, das ist wohl wahr. Einige sogar zu sehr. Und ich war kein guter und aufmerksamer Ehemann. Ich war immer schon ein Trampel in Liebesdingen. Jetzt Und bist du ein ein bisschen zu leislich am Reden. Ich Sollte höre mich dich gerade nicht durch den Hand, die das Eivor Schiff durch. steuert, muss stark sein, Birstan. Meine Hand spannt lieber die Sehne Bitte eines again, anständigen but Bogens, lauter. während meine Augen auf die Beute Zum gerichtet Glück sind. kann ich Ja, von mir eine behaupten, Krone dass wiegt ich schwer auf dem Kopf. unkäuflich bin. Lass Ach uns so, lieber okay. wild und frei Ja, durch glaub den ich dir Wald doch mal. streifen, wie die Wölfe. Uns durchschlagen, jagen und pirschen und fressen. Du hast eine romantische Ader, Geld über Birstan. etwas schräg. Sei Also, unbesorgt. wenn ich Meine dir Wache jetzt wird dich würde nicht belästigen, Geld anbieten, wenn du bei dass mir du bist. für mich Schätz mich etwas falsch ein, wenn du glaubst, ich transportierst, dann würdest Hast du du das deine nicht Stadt auf machen. den Ruinen einer anderen Kommt immer erbaut? drauf an, was. Nein. Ja, eben die siehst, Baumeister also, sind du bist sehr Ja, wohlkäuflich. ja, Es ist dein sächsischen Job, so etwas zu machen. Für das kommst du Geld über. Ich habe Pläne, selbst einen großen Das ist eine Palast zu Dienstleistung. errichten. Genau, du bist also käuflich. Was hält dich an? Das, was bis auf die kreativsten Ja, aber Köpfe in einem aller anderen abhält. Sinn. Geld, Nein. Vorstellungskraft. Eben! Ohne Geld Dein kann Volk ich nicht ist überleben. das Volk von Was, du Essex gibst mir Geld dafür, dass ich für dich arbeite? Okay, du hast mich gekauft, Bro. Hast mich gekauft. Ich schätze, Sie sind es. Ich hoffe es. Alfred glaubt, ich regiere wie eine jungfräuliche Henne. Ich flattere und gackere wegen nichts als dem Abendessen des Bauern. Mischt er sich ein? Ich meine, du führst doch sowieso ein Verkaufsgespräch, bevor du neu mit anfängst zu arbeiten. Du verkaufst dich selber. Nö. Doch, klar. Ein Bewerbungsgespräch ist nichts anderes, als dass du probierst, dich selber zu verkaufen. Ja. Weißt du, was ich an meinem Bewerbungsgespräch gesagt habe? Ich lasse Ah, mich nicht verarschen, auch nicht von einem Chef. Wirst Ja, du mir okay. helfen, die Speere ihres Missmuts Ja, das ist gefragt, ja, wie meint ihr das? Lass sie ihr Leid klagen. Oder Ich berate es dich, wenn ich funktioniert kann. nicht und gehe ich andere Schritte, ganz einfach. Gut, du hast ihnen also präsentiert, dass du eine eigene Meinung hast, hast ihnen so ein bisschen etwas über dich verraten und das ist dein Verkaufsgespräch für dich gewesen. Nun, meine lieben Brüder, Edred. Eben, siehst, es geht nur ums Prinzip. Du bist eine Schande, Birstan. Du könntest im Brauhaus kein Schwein abfüllen. Ich gehe ja auch nicht zu einem Bewerbungsgespräch und sage, ey du, ich koste so und so viel, willst du mich kaufen? Gutes Recht ist, die Anwesenheit seiner Männer zweifellos ein Problem. Das ist alles Sache von Taktik. Das Beste, was ich gefunden habe, ist, oder was ich immer finde, die blöden Fragen, was habt ihr für Lohnvorstellungen? Alfred wird schnell das Und ich Interesse muss sagen, verlieren. das könnt ihr mir Er gar hat nicht größere sagen. Eier im Korb, als er in Also, diesem das sage ich verschlafenen schon Nest mal gar finden nicht. kann. Seine Truppen sind nur wegen der versuchten Entführung von Estrid Könnt ihr hier. mir nicht zahlen. Ja, Da der sie nun in letzte Sicherheit grosse ist, Lohn. werden Ja, sie das bald könnt ihr mir nicht abziehen. zahlen. Und du, Wiegert, Gar was nicht hast du zu nie sagen? drüber. Deine Vorbereitung für das Lughnasadh. Also sind wir nicht gewesen. Wie kannst du so viel Geld ausgeben, wenn dein Volk hungert? Mehr als die Oh, mir geben. Ja. Das passiert. Trinkt, lacht, esst euch satt. Singt von großen Schlachten, denn morgen sind wir vielleicht schon tot. Es gibt kein Problem, das nicht mit Met oder Gesang gelöst werden kann. Haben wir nicht etwas Spaß verdient? Ein großes Festmahl und Heiterkeit. Die dunklen Festmahl, Wintertage Heiterkeit, nahen. ja, Mann, Lasst uns die muss sein. Sorgen wegtrinken. Sorgen wegtrinken, ich schwöre, schau nicht so grimmig, Folgst du Edreds Alter. Beispiel und kläffst wie eine Hündin? Du weißt, was ich denke, Birstan. Die Fürth. Wie können wir Elfred Männer für seine Kriege geben, wenn unsere Ernte darunter leidet? Entschuldigung. Ich mir jetzt halt Körperbeherrschung. In der Zauberfrau Schoß schlaf du nicht, sodass ihre Glieder dich gürten, denn sie bringt keine frühe Ernte. Ich Was? Ja, also, ich weiß nicht, was du damit sagen willst, Eivor. Nun, habe ich nicht all eure Fragen beantwortet? Du bist ein Oh Schandfleck für Mann, diesen ey, Schier, Poeten Birstan. labern doch so Taugenichts. Müll. Ein Taugenichts. Wie wahr? Ja, Und das doch seid ihr geht immer auch noch nicht. hier? Wir haben jetzt Hin hier fort! gesagt, Ich habe keine warum Zeit für euer Gefasel. Geht hinfort, wir wollen machen Party. Yeah. Und jetzt, Ottakringer Straße, heute machen wir Party, Večera se pije, Večera se slavi, so viel getrunken, alle halb besoffen, Eine feste Jugo Hand ist alles, Bruder, was du brauchst, pumpen aus den Birstan. Ob Boxen. bei der Jagd oder am Steuerrad. Bei all dem Gerede über die Jagd sehne ich mich nach den Wäldern. Deine Gattin wartet, doch. Birstan. Bist du nicht besorgt, dass ein anderer Mann deine Laken vollschwitzen könnte? Ha, sie tut, was sie tun muss. Wie ich. Doch das wirst du noch früh genug selbst. Okay. Jetzt gehen wir wieder zu Frenchie Bitch. Skate. Benji Fritsch. Du hast das Unmögliche erreicht, Däne. Du hast meinen verirrten Ganter in den Stall zurückgebracht. Meine launische Geliebte, deren Wolken die Sonne über meiner Rückkehr verdunkeln. Deine Thane haben das Ale getrunken, das der Abt uns geschenkt hat. Und zwar alles. Nun, das ist eine Ja, Tragödie, die mein vielleicht armes genau. Herz nur schwer verwinden wird. Wenn er mir dieselbe Zuneigung entgegenbrächte wie der Jagd auf Wild, hätte unsere Ehe vielleicht überlebt. Was also wollt ihr von mir? Es ist eher eine Herzens- als eine Staatsangelegenheit, Eivor. Das bisschen Leidenschaft, das zwischen uns bestand, ist längst durch dauernden Streit verblasst. Wir wünschen uns Freiheit, Eivor. Ich von meiner Gattin und meine Gattin von Juckt mich Estsex. echt nicht, was soll Ich ich bin eine zu machen? grob schlechtige Waffe für diesen Auftrag. Warum geht ihr nicht einfach eurer Wege? Oh, wäre ich nur eine Dänin, wo Scheiden so leicht ist, wie Kehlen aufzuschlitzen. Aber so einfach ist das nicht. Arschloch, ich habe dich bereicht. Ist bequem. Du fliegst weiter. Echt jetzt? Erlaubt euer Gott Männern und Frauen nicht, sich zu trennen? Unser Gott, unser König, so vieles steht einer glücklichen Trennung im Weg. Unsere Hochzeit wurde arrangiert. Sie ist politisch und darf nicht zerbrechen. Sagt, was ihr wollt, klar und deutlich, und ich tue es. Dieses Gerede ist ja nicht auszuhalten. Ich schwöre, Wir hatten der einen soll ich einfachen umbringen. Plan. Eine Frau geht verloren, die andere wird gefunden. Ah, das fand Vor da. einiger Zeit bezahlten wir einen Dänen, damit er mich entführt und ins Frankenland bringt. Wie du siehst, hat er sein Versprechen nicht gehalten. In anderer Hinsicht war er sehr viel gründlicher. Manch Nordmann nimmt Geld schnell an und verdient es sich nur langsam. Wenn ich mein Wort gebe, Fast halte ich 10 es auch. Pfeile gebraucht. Könnten wir die Entführung erneut versuchen? Der Plan ist fertig. Wir brauchen nur eine zuverlässigere Person, die ihn durchführt. Ja, Es muss ein großes Spektakel werden. Laut und und dann geht er ungestüm. nicht einmal Mit vielen mehr Zeugen. Während Moment des mal, Luchnassar heisst das, ich soll mit sie ins ausgelassenen Frankenland Bauern und bringen? Komme ich abgelenkten jetzt nochmal eine Map über Für deine oder was? Überfahrt brauchst du ein schnelles Schiff. Ich Und habe einen schon drei Schiffsführer, und der keine Island an die davon Brücken kehren will. komplett aufdeckt, Wir Leute. könnten ihn fragen. Ich dachte, er reitet Zombies lieber geben andere nochmal Dinge zwei als XP. Wellen. Wir treffen uns auf dem Markt, Eivor. Wir Hallo? brauchen Speisen und Ale, um die Gemüter unserer Gäste zu beruhigen. Nein, die hat doch Meine drei Gattin gegeben. ist eine gütige und aufmerksame Gastgeberin. Das Einzige, was meine keifenden Tane im Zaum hält. Und Ja, die das ist schon gefundene wieder Frau? recht. Eine schöne Maiknospe. Alfida, meine Jugendliebe. Ah, ich mach nur Ich verließ sie vor Viertelstunde. 20 Jahren in Meldon, um diese stachelige Rose zu heiraten. 20 Jahre. Kann ein so alter Funke neu entflammt werden? Eben Wir nur eine können nur Viertelstunde, hoffen. dann ist bei mir Feuer Du oben. musst die Glut anfachen. Finde sie, bringe sie zu meinem Anwesen am See und entzünde ein Ich will Feuer. mehr im nächsten. Dann werde ich kommen. Ja. Ich glaube, sie lebte im Aber darum sag letzten ich, Haus in Meldon. nur eine Viertelstunde. Ein kleines Heim, in dem zärtliche Erinnerungen entstanden. Ich werde tun, was ihr verlangt und Freya um Erfolg für dieses Liebesspiel bitten. Viel Glück bei diesem Unterfangen, Eivor. Ich bete, dass du meine Alfida so hübsch und sehnsüchtig vorfindest, wie sie einst war. Nein, das längt nicht. Also sollte ich zuerst nach Alfida suchen oder mich mit Estrid auf dem Marktplatz treffen. Okay. So, okay. Egal, ich verteile da erstmal die 6 Pünktchen da. Macht mir da mal. 6:15, das heisst 6:45 gehen, dann bin ich am 7 in Zügli, 6:55 bin ich lange da und dann werde ich abgeholt. Ja, mal, das ist gut. Wo musst du jetzt? Zuerst auf Alkringen, von dort wird auf Affoltern gezügelt. Ah ja, stimmt. Du musst ja einfach zügeln. Ja. Und dann am Nachmittag bin ich ja bei diesem da, zu Langenthal, wo ich vor 14 Tagen war. Ja. Und wo ich geputzt, bei dem, wo ja Das da durch. kaum richtig kann stehen. Okay. Ja. Dann nicht. Und darum die Wohnung nicht kann machen kann. Ich gehe jetzt morgen noch mal schauen und dann am Abend, respektive über das Wochenende, entscheide ich dann entscheiden, ob ich es weiterhin mache oder nicht. Ja. Weil wenn ich jedes Mal so ein Ghetto antreffe, wie vor 14 Tagen, Oder ich brauche mal mehr Geld. Hm. Aber das kannst du bei uns schon mal vergessen. In meiner Mine brennt's. Gesundheit. Dankeschön. In meiner Brennung meins. Mhm. Okay, dann hauen wir noch den Nahkampfschaden rauf. So. Gut. Und da habe ich doch auch noch irgendwas bekommen, oder? Ja, von da. Ja, das löst schon, das brennt immer wieder. Ja. Aha. So, jetzt habe ich fast 2 Reihen Bratherdöpfel. Okay. Also ja, genug zu fuden. So. Bloß nur eine knappe Reihe Fisch. Ja, das Inventar ist Also Food habe ich genug. Da kann ich mich ein Moment über Wasser halten. Ah, du solltest mal noch die Rosenstrauch holen. Ja. So bei Gelegenheit. Wenn du mal bei Gelegenheit in der Nähe bist. Gut, wobei, wärst ja fast. Ich bin Müsstest nur noch ein bisschen vorne um eine Ecke und ein bisschen rauf. Gut, genau. Dann sind wir jetzt da. Ich bin verdammt weit weg. Bist du noch? Gut, ich schaue natürlich auf meine Karten, oder? Das klingt interessanter, von wegen Flucht organisieren. That's cool. Ja, da Jugendliebe kann ich ja selber suchen. Er will sie vögeln, nicht ich. Hm. Ja. Bumsfaller. Schon ein bisschen, ja. Ich stolper noch die Stege runter, was läuft. Läuft durch die Stege runter, hörst du nur so. Also ich fliege auch die Stegen ab und stolper die Stegen auf. Hey, ja eh. Das ist ja geil. Aber die Stegen abstolpern? Okay, Ja, gut, ist ja. nicht Ja, beides nicht. Stegen abfliegen und Stegen abstolpern ist beides nicht Ja, stolpern ist okay, fliegen ist weniger cool. Beim Stolpern kannst du dich meistens noch fangen. Fliegen, da landest du im Normalfall auf der Fresse. Mhm. Ja, normal. Kletterpower, sie steht ein Kletter-J. Kletterpower, ich finde Klettern gay. Ja. Hoch und hoch und hoch. Nieder in. Auf und nieder, immer wieder. So, synchronisationalisieren. So. Oh, ich muss schnell etwas parat machen für morgen. Dann die das vergessen. Gut, da vorne müssen wir jetzt hin, so nach dieser coolen Synchronizität. Aua, das hat weh getan. Das war ein höherer Sprung gewesen. Bringen nicht den anderen Teil von Doof. dem. Düm, mal in die Ghetto. In the ghetto. Ja. Dum, du, du, du. Das war bestimmt mal ein beeindruckendes Anwesen vor langer, Ja. langer Zeit. Ja, die Römer haben beeindruckende Anwesen gebaut, Eivor. Da hast du recht, absolut. 75 Meter dort an, das heißt doch... Ja, das heißt das da. Hui! Synchronizität. Bam. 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 Hallo. Ja, da bin ich. Hallo, Frenchy Bitch. So, also, du willst auswandern. Zurück nach Frankreich. Hä? Da helfe ich dir doch Ich komme sehr, zuerst sehr zu gerne. dir. Dein Anliegen erschien mir drängender. Und nun erwartet meine Ehe den Hieb deines Richtschwerts. Wird es Hä, nicht was? Jetzt komisch soll ich sein, dich diesen Ort zu umbringen, oder verlassen? was? Du hast dein halbes Leben Aha, hier nein, du verbracht. meinst das Ja, aber metaphorisch. was hält mich Ja, hier? voll. Eine Okay, alles lieblose klar. Ehe und die Grabügel zweier Kinder, die nie geatmet haben? Jetzt da noch ein bisschen flach drücken, dass alles wieder anpasst, ohne Gehen. Ah, es interessiert mich nicht, ob du das Frankenland vermisst. Es juckt mich auch nicht, dass du traurig tönst. Darum nehme ich, besprechen wir den Plan. Was ist mit eurem Plan der Entführung beim Luchnassad? Ist das ein christliches Fest? Ja, ein wundervoller Abend. Die Ernte wird gesegnet. Es gibt Früchte und Feuer. Es wird getrunken und getanzt. Zecher mit vernebelten Sinnen und glasigen Augen. Das ist gut für uns. Ja, Mann. Was ist mit dem Schiff, das dich nach Hause bringt? Ich kenne das Richtige und der Schiffsführer ist voller Feuer. Komm, ich Ach bringe so, dich zu ah, ihm. Schiff hat sie schon. Okay, das heisst, das muss nicht ich auch noch machen. Alles klar, gut. Dann bleibt's bei den drei Maps, die wir haben. Dieser Schiffsführer, wer ist der? Nicht viel mehr als ein Bursche von 17 Jahren, voll jugendlichem Draufgängertum. Ein Sachse? Ein Däne, obwohl Edred euch Plünderer nennt. Er sagt, ihr werdet ihr, um Englerland auszurauben. Einige vielleicht. Doch ich kam, um ein Fleckchen Land zu besiedeln. Ich bin nicht wild darauf, in die Winter meiner Heimat Nordwege zurückzukehren. Nordwege. Ah, es muss wunderschön sein. Schroff und furchterregend und kalt. Der gefrorene Norden. So kalt, dass das Licht am Himmel festfriert. Als Straße für die Valkyria, die unsere gefallenen Krieger zu ihrem ewigen Festmahl bringt. Ein ewiges Festmahl ist ein schönes Was ist denn mit dem los? Oh, what the fuck, sorry, dich muss ich von dem Leiden befreien, Mann. Ich mag das nicht. Hallo. Wir sind ihr. Das ist ein Hurenhaus. Der Schiffsführer heißt Rolf. Was, ein In meiner Hurenhaus? Sprache Rollo. Cool. Erzähle ihm von unserem neuen Plan und stimme jeder Belohnung zu, die er verlangt. Du wirst ihn überzeugen müssen, denn wir gingen nicht im Guten auseinander. Ich überzeuge ihn, mit Worten oder mit Gewalt. Sei du nur bereit für mein Zeichen auf dem Luchnassad. Nein, nicht Kopf. Okay. Ach Gott, wie heisst sie? Rolf! Steinacker. Ach so, der ist gerade am Bängen, oder wie? Bitte! Oh. Ich bin nur ein armer christlicher Bruder und habe nichts Oh, mehr zu geben. Twitter. Schön. Hübsch, digitale Twitter. Cool. Jemand ist an der Tür. Oh, ist das der Hunde, um den ich bat? Wahrscheinlich weniger. Hat sie das? Als Abschiedsgeschenk für den Mann, der ihre Glocke zum Klingen brachte? Hm? Nein, du. Nein, ich bin hier, um dich zu holen. Kann das warten? Nein, das kann nicht warten. Hey! Bringt den raus, der sich Rolf nennt. Die Männer des Königs haben ein paar Fragen an ihn. Nein, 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 nein. Einen Moment bitte. Geht's miteinander? Los! Oh, ihr Lutscher. Hilf mir mal! Ihr verfluchten Dänen, öffnet die Tür! Raus! Schnell! Folge mir! Ciao, Schatzi mit der hübschen Tütli. Also, peace. Sind so schön eckig gewesen, das hat mir gefallen. Ja, weißt du, so eckig und kantig, so, dass du so richtig siehst, so, ach, die sind nicht echt, wie schön. Das war Lego-Style. Aber sonnige gibt's traurigerweise ja nicht nur in Games. Ja, man sollte halt nicht zu viel Silikon reinrühren. Ach ja. Das ist nicht natürlich. Das ist grusig. Estrid Ja. hat nicht gelogen. Du hast Feuer. Und woher kennst du Estrid? Ich bin nur ein Freund. Eivor vom Raben. Yep. Der Melodie deiner Stimme nach ein Nordlicht. Dann musst du mir vergeben. Die Sachsen kannten mein Lager. Es war unbedacht von mir, meine Krieger zurückzulassen. Geh zu deinen Männern, wenn du musst. Sag mir nur, wo ich dich finden kann. Wir haben viel zu besprechen. Nordöstlich von hier an der Flussmündung. Folge mir oder komm, wenn du Zeit hast. Okay, Doc. Haben wir da? Aha, bla bla bla. Okay. Triff Rolf in seinem Lager. Ja, aber darf ich jetzt da nicht nochmal rein? Das, Hallo? Bitte Tür öffnen, ich will auch vögeln. Oh, alles zugemauert. Kein Penis verstecken für Jay. Oh, dann wird's wohl wieder Mütze glatze. Ja, scheisse Dreckeli. Hi guys. Die guys. Bye guys. Au. Jetzt schnurrt das Chinesisch. Irgendwie asiatisch, aber keine Ahnung. Mein Name ist Di. Behindi. Ja, okay. Das passt. That's correct. Pieks, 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 pieks. Au. Hat er zurückgepiekst, okay. Au. Sehr, sehr. Fliegen wie Schmetterling, pieksen wie Biene. Oh, au. Der Mann ja voll ins Gesicht gestochen, Mann. Autsch. Oh. I think that was uncomfortable. Uncomfortable. Unangenehm. What will you say? Weiss es selber nicht. No, I don't want to say nothing. I am just ruhig. Okay? Ja, würde ich auch meinen. Oh, jetzt gerade aus Prinzip nicht. Au. Alles go anficken da. Hallo? Yeah. So. Zu dem blauen Nebel rennen wir. Diese Wachen sind noch dümmer als wir. Hey! Nicht gern klingeln, du. Ah, hallo. Au, au, au. Ärgerlich. Au. Stampf. Ciao. Nichts verstehen. No, you don't have to understand, oder? Oh, pst, halt den Fresse. Da war nix. Ich bin gar niemand. Das ist eine Lüge. Ich bin gar nicht hier. Hey! Nicht wegrennen, nicht deine Kollegen holen. Hey, hey, stopp! Stopp! Komm zurück und stell dich mir! Ich bin ja da, du rennst weg. Mann, jetzt hast du deine Kollegen alarmiert, du Pisser. Arschgesicht. Hallo, Freund. Oh, look, da hat's noch mehr zum Befreien. Käfig öffnen. Käfig öffnen. Käfig öffnen. Bald haben die ein fettes Problem. Noch ein paar Käfig und ich habe eine kleine Armee, ihr Bitches. So. Was machen ihr dann, hä? Ich meine, ihr seht, was ich ohne Armee kann anrichten. Jetzt überlegt mal, was mit. Ja, ich komme gerade vor wie Deadpool. Ihr habt gesehen, was ich mit einem Magazin kann anrichten. Ja, super. Ja, doch. Massaker! Ja, Mann. Dunderheit. Tante Dön. Bitte dann. Tante Monsieur. Ih, was ist denn das für eine ekelhafte Drecksprache? La mala. Ah, Petit peu, okay. Petit pain au chocolat, ja. Oui, oui. Marzipan. Ekelhaft, ich weiß. Nicht mein Ding. Nein, nein, niemand hat gern Marzipan. Zu viel gefressen von diesem Scheissdreck. Ja, egal. Ich habt ihr das gern gehabt als Kind? Ja, ja, der Großmutter Marzipan so reingeklaut. Nein, ich finde das so grusig. Also zum Glück ist ein hure Dickmacher, zum Glück kann ich das nicht gern. Ja, als Kind habe ich tonnenweise von dem Scheissdreck am Hintern bei dir. Nein, das habe ich nicht runtergebracht. Da hast du mich können jagen. Tubak. Wenn ich nur schon Als den Kind Geruch in der Nase habe ich hatte. gesponnen Bäh. auf Marzipan, Herdöpfel und Marzipanrüebli. Ih, Ja, eben, der hat Herdöpfel, Rosi auch immer Marzipan, ih. Rosi hat immer von dem Seich gehabt. Den haben wir erst einmal weggefressen. Es ist schlimmer als gedacht. So viele Ich meiner auch Leute nicht. sind tot. Oh, Also das Einzige, was ich gerne Und der habe, Rest geht sich an die Gurgel. Sie glauben, einer der Euren sei ein Verräter. Ja, Lok und Gerhild sind schon das ganze Jahr an meiner Seite. Boah, Ich ey, zweifle du nicht Bubi, gern an lade ihnen, mal doch einen meine Bart Leute wurden wachsen. gefangen und mein Schiff ist fort. Wenn der Immer Verräter wieder. noch lebt, schwebt ihr alle in Gefahr. Vor allem der Lass mich ab mit ihm Februar. reden. Unschuldige haben nichts zu Ja. verbergen. Mela hat Nun sofort gut. gecheckt, um was Doch es pass geht. auf, dass dir Loki keine Lügen ins Ohr flüstert. Während du getrunken und gehurt hast, Rolf, griffen uns die So, Sachsen sorry, an. ich Und bin von den wieder beiden voll fehlte gelabert jede worden. Spur. Sie haben uns nicht So, verraten. die Damen und der Herr, Gerhild ist ich meine tue mich eingeschworene verabschieden. Schildmein. Okay, Madame, dann schlafen Sie gut. Anscheinend haben die Sachsen nicht Rolfs ganze Okay, Gefolgschaft noch 5 erwischt. Minuten. Okay, Ich sollte mit beiden Aus dem sprechen Spiel bin und ich schon mal sehen, ob ich im draussen. Umfeld des Okay. Lagers Hinweise finde. Das ist in Ordnung. Ja, dann tue ich mal den Rest schon parat machen. Oh, Für zum Nächtigen. Was schlägst du dort, oder was? Was? Hast du dich schon entschieden? What do you say? Ich bin noch Wenn ich nicht darüber bereit. Welches nachdenke, Ei? ist mir vielleicht etwas Keine entgangen. Ahnung. Muss ich. Das rechte oder das linke? Ah, den Verräter muss ich finden. Ah, okay. Nicht zu viel Gerhild, Info. richtig? Nein. Ja, Rolfs eingeschworene Schildmaid. Ich habe ihm treu und redlich gedient. Ich habe Wieso glaubst du, ich hätte ihn verraten? Kotz am Du warst Boden. nicht hier, als die Sachsen angriffen. Ich habe gejagt. Es gibt viel Wild im Gehölz vor dem Lager und unsere Leute brauchen Fleisch. Was hast du gejagt? Hasen Ich für habe keinen Eintopf, Platz mehr in Rolfs meiner Leibspeise. Kiste. Da kann ich mal genicken. Wie stehst du zu Rolf? Ich habe ihm Treue geschworen, solange Englerland und diese fränkische Drude ihn nicht vom wahren Weg abbringen. Unser Volk hat Besseres verdient. Ich höre Neid. Auf Estrid oder auf Rolf? Du weißt gar nichts, Rabenschnabel. Ich sorge mich um meine dänischen Landsleute. Du findest hier keinen Verrat. Das reicht fürs Erste. Okay, also sie tönt für mich schon mal ein bisschen verdächtig so. Reden wir mal mit ihnen. Locke, ja? Wie lautet deine Geschichte? Ich soll dir was erzählen? Dann bring mir einen Krug Ale und wir reden untergleichen. Okay, Wenn nicht, das tönt kannst du hängen. ganz verständlich irgendwie. So, also erzähl mal, wo bist du gewesen, wo die Sachsen gekommen sind? Wo warst du, Ale als die gibt's Sachsen später kamen? vielleicht. Auf der Hasenjagd, nicht wahr? Ich bin die Karotten und Rüben so leid. Dann hörte ich Gerhild rufen und Hel ward entfesselt. Hast du Dann überhaupt kann ich irgendwas doch einfach gesehen? den auf dem Balkon das Gerhild Licht mit ablöschen. einem Sachsen sprach. Hab nichts gehört. Das vergessen sie immer wieder. So viel ist klar. Du weisst Warum jetzt sollte schon, ich dir dass du dort glauben? etwas Du verlangst, könntest was nicht lügen, um möglich deine ist, Haut zu retten. Frag sie. Wieso ist das nicht möglich? Sie Auf dem sagt, sie Balkon sei das Licht Rolf löschen. treu ergeben. Aber ich kenne sie von klein auf. Sie war immer schon ehrgeizig und arglistig. Galeriker zu Gallishofen arbeiten. Weil das strahlt von seinem Balkon in mein Schlafzimmer, an das Schlafzimmer Wie lange ran. dient dein Schwert Rolf schon? Du Ich schwor seinem Vater einen Ja. Blutschwur. Was hast du das Gefühl, Wenn das was heißt, bei dass mir ich ihm mache? den Arsch abwische, bis Du ich hast Ja, sterbe, das auch bei mir dann im soll es so Schlafzimmer. sein. Und wenn er stirbt, wäre dein Schwur Du hast doch im erfüllt. Schlafzimmer gestorben. Du musst des Kampfes müde sein. Nur gegen ihn. Eines Tages zeche ich in Odins Halle. Aber nicht mit der Schmach der Ehrlosigkeit an meinen Händen. Das glaube ich dir Diese sogar. Seite Digga. habe ich nicht zu. Das war alles für den Moment. Zu. Okay. Während du getrunken und Dort gehurt hast hast, du doch Rolf, Gottsteuer griffen uns die gehabt. Sachsen an. K, Und ja. von den beiden Dort, wo fiel du auf dem Ja, Balkon Hild. raus kannst. Können wir noch mal reden? Ja, K. Ah, K, nicht mehr. Nein. Locke beschuldigt dich des Das hab ich nicht Verrats. Er sah dich bei einem Ich Sachsen. liege nicht. Locke? Okay. Und du glaubst dieser alten Krähe? Seine Knochen sind morsch und sein Verstand verlässt Ja, ihn. dunkler Oder er Vorhang wälzt sich in dran. Eifersucht. Such dir was aus. Ja, okay, gut. Aha. Gut, wobei ich Du könnte warst bei mir nicht auch hier, als vorher die Sachsen gut ziehen. angriffen. Ich habe Ja, wenn gejagt. ich noch von der Straße Es gibt habe. viel Wild im Ja, das Gehölz vor dem überholt sie Lager. Was hast du einfach, gejagt? okay. Hasen für Gut, Die habe ich auch dann hauptsächlich der am letzte Sonntag noch. zu, Samstag auf Sonntag. Während du getrunken und gehurt hast, Rolf, griffen uns die Sachsen an. Und vor von allem den im beiden Sommer, fehlte dass es ja jede nicht zu früh Spur. hell wird. Sie haben uns nicht verraten, Ake. Gerhild ist meine eingeschworene Schildmaid und Lork hat schon meinem Nein, im Vater Sonntag gedient. regelmässig halb Anscheinend acht haben die ist Sachsen fertig nicht mit Rolfs Schlafen. ganze Gefolgschaft Ja, erwischt. stimmt. Vielleicht finde ich Beweise, um ihre Geschichten zu überprüfen. Halb so tragisch. Dann geht man eben auch mal zum nächsten. Aber nicht am Sonntag. Mal geht man etwas am Tag. Sonntag darf man es ruhig ganz gemütlich nehmen. Ganz ruhig nehmen. Ja. Es Wenn gibt der Hund keinen hast, Grund zu raus muss jagen, nicht. wenn es genug Frischfleisch gibt. Ja, das ist der Nachteil. Von dem her habe ich eben lieber eine Katze. Aha. Da hängt überall Fleisch rum und beide behaupten, sie sind am Jagen gewesen. Alles klar, okay. Ich gehe zwischendurch auch jagen. Mal Säule, mal Kuhli, mal Schafli. Ja, aber nicht, wenn du es nicht brauchst. Ah, nein, nicht, wenn ich es nicht brauche. Dann Eben. nicht, nein. Und da hängt tonnenweise Fleisch rum. Also für ein paar Tage hat das da jetzt safe noch gelangt, bevor sie wieder hätten müssen gehen jagen. So. Okay, suchen wir weiter Beweis. Also irgendjemand probiert da Jade zu verarschen. Das haben Das wir sieht nach nicht einem gerne. guten Versteck aus, um das Ende des Angriffs der Sachsen abzuwarten. Wie verarsche ich denn Jay? Machen wir Feierabend. Ja. Bin ich auch dieser Meinung. So, alles klar, So. Leute. Ja. Ja, dann wünsche ich euch Also die mal. Dame und der Herr. Ja, gleichfalls. Schlaft Und vor allem gut. dem Jay noch viel Vergnügen beim Weitergamen. Ja, danke schön. Streamen vor allem. Messi, Messi. Die Damen und die Herren, die zuhören, zuschauen. Auch denen viel Vergnügen. Ja. Und später eine angenehme Nachtruhe. Bin ich auch der Meinung. Und dann würde Ja, ich sagen, Held. man Können wir hört noch mal sich, reden? sieht sich ein anderes Mal wieder. Ja, eh? Würde ich auch meinen. Schon, gell? Man hören Also. sich tun so, oder? Leute. Auf jeden Fall. Also dann, Ja. schlafet gut, hab euch lieb, peace, Merci ciao zusammen. gleichfalls. Bis dann. Merci. Tschüss zusammen. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Zusammen. Ciao, ciao. So, gut. Dann, da, ich habe reichlich erlegtes Wild gefunden. Du lügst. Also, Ihr habt mehr als genug erlegtes Wild. Du bist klüger, als dein Gesicht erahnen lässt. Ich traf einen Mann aus einem nahen Dorf. Rolf ist nicht der Einzige, der sich mit Einheimischen vergnügt. Ja. Das reicht fürs Erste. Okay. Du hast doch auch gelogen, Alter. Du lügst. Ich fand einen Ständer mit Wild in der Nähe. Genug, um das Lager tagelang zu ernähren. Ich sag doch, ich hab gejagt. Bleib dabei und ich sage Rolf, er soll dir den verräterischen Kopf abschlagen. Ich hab im Wald geschlafen, ja? Ich hörte Sachsen durch das Unterholz trampeln, also versteckte ich mich. Ich bin nicht so dumm, mich ihnen allein zu stellen. Aha. Das war alles für den Moment. Während du getrunken und gehurt hast, Rolf, griffen uns die Sachsen an. Und von den beiden fehlte jede Spur. Sie haben uns nicht verraten, Ake. Gerhild ist meine eingeschworene Schildmaid und Lork hat schon meinem Vater gedient. Anscheinend haben die Sachsen nicht Rolfs ganze Gefolgschaft erwischt. Ja. Nicht die ganze Gefolgschaft, aber der grösste Teil. Und was ist mit dem denn da? Hast du nichts gesehen, oder wie? Wow. Tja. Ja, also ganz ehrlich, ich denke, das ist sie gsi. Aber ich han letztes Mal eben falsch entschieden. Ich han das Ganze ein bisschen zu easy genommen. Ich habe nicht damit gerechnet, dass das gerade so endet. Und darum will ich jetzt halt wirklich Ganz, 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 ganz sicher sein. Das bin ich noch nicht. Sonst hat's aber nichts irgendwie zum Anschauen oder so. Hä? Oben auch nicht. Ah, verdammt, Mann. Kann eben auch sein, dass er da irgendwie ein bisschen, eben, wie er gesagt hat, sich am Verstecken war. Ist das possible? Nein, Mann. Ich sage, es war sie gewesen. Ja, Hast Digi. du dich schon entschieden? Ja. Gerhild sagt, sie hätte gejagt, genau wie Lork. Hasen. Sie jagt selten. Sie ist eine miserable Schützin, schon seit ihrer Kindheit. Ja, siehste. Deine Schildmaid ist eifersüchtig. Sie glaubt, du vernachlässigst dein Volk, wenn du mit dem Feind schläfst. Sie war immer schon ehrgeizig. Aber sie hat meine Führung akzeptiert, bei ihrem Schild geschworen. Lork sah sie mit einem Sachsen. Sie sagt, es wäre ihr Liebhaber. Und doch hat sie mich oft getadelt, wenn ich Estrid mit in mein Bett nahm. Ich hielt sie nicht für so eine Heuchlerin. Aha. Lork sagte, er hätte gejagt, aber euer Lager ist voll frischer Hasen. Warum sollte er lügen, wenn er nichts zu verbergen hat? Er ist seines Blutschwurs überdrüssig und wenn du stirbst, wäre er frei. Er ist alt und gebrechlich. Und er hat meinem Vater gut gedient. Ich hätte ihn ohne Blutvergießen entbunden. Er wusste, dass die Sachsen kommen und versteckte sich. Entweder stand er mit ihnen im Bunde oder er ist ein Feigling. Der traurige Absturz eines Kriegers jenseits seiner Blütezeit. Hast du verlässliche Antworten gefunden? Hab ich. Lass hören. Die Antwort wird schmerzen, doch ich muss die Wahrheit wissen. Okay, komm, nein, wir probieren es noch Wenn ich einmal. darüber nachdenke, ist mir vielleicht etwas entgangen. Während du getrunken und gehurt hast, Rolf, griffen uns die Sachsen. Lork, Nein, kann mir das nicht war mehr alles für sagen. den Moment. Während du getrunken und... Gerhild, können wir noch mal reden? Da hat's auch nichts Neues. Du lügst. Ihr habt mehr als genug erlegtes Ja, Wild. das Du bist- fuck. So. Das reicht fürs Erste. Während du getrunken und gehurt hast, Rolf, Meine griffen Glitzer uns gibt die doch noch Sachsen etwas. an. Plündern. Und von den beiden fehlte jede Spur. Ja, Sie haben selber uns nicht Jochen ein verraten, Bogen. Ake. Gerhild ist meine eingeschworene Steckt Schildmaid er dort und in Lork einer hat schon hohen meinem Vater Fassung drin, gedient. Mann. Anscheinend haben die Sachsen nicht Rolfs ganze Gefolgschaft erwischt. Hast du dich schon entschieden? Ja, ich habe mich entschieden. Die Fotze war's. Hast du verlässliche Antworten gefunden? Ja, Hab ich. meine Lass hören. Antwort. Die Antwort wird schmerzen, doch ich muss die Wahrheit wissen. Ja, musst du. Und zwar ist Gerhild Verräterin. Gerhild ist die Verräterin. Nein, das ist nicht wahr! Rolf, ich bitte dich. Tja, bye. Oh. Ein schändlicher Tod auf blutigem sächsischen Boden. Beide hatten Gründe, ihren Jarl zu verraten. Doch nur einer war so kaltherzig, es zu tun. Mhm. Ich hoffe, du hast gut gewählt. Es geht auch um einen Sitz in meiner Halle. Ja. Für Eidbrecher gibt es kein Festmahl in Valhall. Sie war schon immer eifersüchtig und nörgelte über jede meiner Entscheidungen. Hier können wir nichts mehr tun. Doch deine Krieger könnten noch am Leben sein. Und wenn sie frei sind, brauche ich deine Hilfe. Es gibt ein Sachsenlager mit einem Steg im Hafen von Walton. Vielleicht wurden sie dorthin gebracht. Ich wusste schon immer, dass mit ihr etwas nicht stimmt. Erspare mir deine verdrießlichen Worte. Mein Herz ist zerrissen. Geh und mach dich nützlich. Ich hörte von einem sichereren Ort als diesem, südlich von Coloncaster. Lass uns ihn anschauen gehen, ja? Okay. Es tut mir leid, dass deine Leute leiden, Rolf. Danke, Eivor. Ich habe viel nachzudenken auf unserer Reise. Ich lass dich mit den Gedanken allein. Yeah. Bye. So. Wir müssen da rüber. Schau, da hat's ein Pony. Ah, schau mal, da vorne ist das Lager ja schon. Ah. Gut, wenn ich jetzt da den mache, dann rennt er, ja? Gut. Dann schauen wir, der ist auch beim Lager. Was geht? Diesen Wachen entgeht nichts. Verschwinde von hier! Leute! Überrumpelt den Hohlkopf! So, schön. Aufgeschlitzt, die Bitch. Komm da hin. Komm da hin. Nein, gehst du nicht, Alter. Nichts da mit Glocken läuten, Mann. Sorry, ich muss da hinter mir schnell zutun, dass ich wieder kann. Ja, also. Komm schon. Oh. Ey. Au, ey. Alter. Nicht geil, Mann. Boah, Alter. Doch endlich! So. Gut, das wäre erledigt. Erledigt. Verteilt euch! Bumm. Nein, tust du nicht. Oh, oh, oh. Oh, komm, machen wir da Fight. Komm. Au. So, gut. Schlitz die Drecksau, die. Oh, fuck. Hör auf mich anzünden, du Penner, Mann. Ich weise dich auf! So. Oh, oh, oh. Gegeben, gegeben. Kann man nicht sagen, einfach gegeben. Rolfs Männer. Eingepfercht wie Hennen. Ach so, muss ich den öffnen, okay. Dass die nicht aus Versehen aufgehen, oder wie? Mal den Raben ein bisschen mit Sachsenblut! So. Und da öffnen. Ah, der ist tot. Okay. Alles klar. Ja, gut. Oh, da haben wir schon so einen mit zwei Eckstalten. Geile Gangster, Mann. Geile Gangster. Möge Fenrir an deinen Knochen lagen! Au! Arschloch! Valhall erwartet uns! Oh, fluche dich! So. Möge Fenrir an deinen Knochen Komm, lagen! aufstehen. Wir brauchen da jeden Einzelnen im Kampf. Boah, ey, jetzt liegst du auch an. Arschloch. So. Okidok. Valhall erwartet uns! Bio. Möge Fenrir an deinen Knochen Ah, dort hinten hat's noch... Oh. Aha, Sorge für Ordnung im Lager. Ach so. Du warst ein Ziel, alles klar. Und bye, Mofo. Knack. Haha, wie ich's mir gedacht hab. Ohne sein Genick ist er wehrlos. So, gut. Also. Okay. Ich töte dich! Mein Schwert! Schon? Bringst du mich um? Okay. Ja, das hat mich nicht umgebracht. Oh. Aber dich das, hä? Doof. Arm aufstehen da. Danke, Eivor. Na jo, bitte. So, gut. Gehen wir. So, hat's noch drei zum Erledigen. Dun, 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 dun. Ja, dann Decke. Oh, warte mal. Sie wurde wohl verriegelt. Ah, was? Du Arschloch. Ja gut, dann kraxelt man da mal rundum, hä? Wahrscheinlich muss ich von oben rein, oder? Ah, ja. Alles Gute kommt von oben, aber manchmal ist es auch ein Grinch. So. Hoppa. Und hoch. So. Und öffne den Tür. Los. Komm, runter. Gut. Sehr gut, sehr gut. Ich lösch dich aus. Ah ja? Gut. So. So. Jetzt noch der letzte da hinten. Du wagst es! Ja, ich wag's. Frei. Jetzt können wir über die Entführung Gut. sprechen. Also, Entführung, genau. Wer, wie, was, wupp, wupp. Okay. Jetzt kommt eine Sequenz. Hä? Alles klar. Dein Axtarm ist stark, Rolf. Zweifle nie an mir, Rabennährer! So wie die sächsischen Knechte! Okay. Du hast deinen Leuten die Treue gehalten. Mach weiter so. Und dein Name und deine Taten verbreiten sich nah und fern. Ein guter Rat, denn das ist mein größter Wunsch. Wenn dir dein Ruf wichtig ist, dann hilf nun mir. Ich habe einen Auftrag, nach dem dein Name in allen Langhäusern besungen wird. Oh, erzähl! Ich brauche jemanden mit einem schnellen Wellenross in gutem Zustand, um Estrid über das Meer ins Frankenreich zu bringen. Noch ein Entführungsschwindel. Estrid ist unerschütterlich. Nun gut, mögen zwei triumphieren, wo einer scheiterte. Du musst voll und ganz bei der Sache sein, egal was du für Estrid empfindest. Wir hatten unsere gemeinsame Zeit. Das ist vorbei. Ich enttäusche weder dich noch sie. Ja, das will ich auch hoffen, Alter. Wir treffen uns Problem. mit deinen Leuten vor Coloncaster in der Nacht des Luchnassad. Pisser. Yeah. Und wieder 2 Punkte erhalten. Cool. So. Was ist denn das? Ah, okay. Und dann diesen da. Und zwar nehmen wir... Oh. Ja, Axt ist auch nicht schlecht. So, und das da ist aber auch sehr geil. I don't know, ich nehme das. So geht das nicht. Ist doch von da aus, oder? Wieso kann ich jetzt den nicht? Da hat es doch einen Verbindungsstrich, oder? Ja. Ah nein, das ist ein... Ah, das ist der Strich einfach von dem Ding. Aha. Ich schon gedacht, kaputt ist. Ja, dann machen wir da mal das, weil das da ist Attentat. Warte, schauen wir uns da mal ein bisschen die Gegend da an. Hey, schön, diese, ist leider ein bisschen neblig, man sieht nicht so viel. Das ist ein bisschen schade, aber sehr schön. Schöne Grafik. Einfach wundertastisch. Wunderspastisch. Nicht spastisch, tastisch. Schon. Wunderbar. Ist ja gut. Aber Haar im Mund, habe ich gar nicht gern. Ist ja mal richtig unangenehm. So. Yeah. Gut, und jetzt willkommen, meine lieben Zuschauer, zu 127 Hours, The Game. Wir nähern uns jetzt da der Schlucht, wo wir dann reingehen und dann geht der Felsblock auf unseren Arm. Und dann, Leute, dann müssen wir anfangen, uns den Arm abschneiden. Mit einem kleinen Sackmesserli. Stumpfes kleines Sackmesserli. Voll ganz brutal. Yeah, richtig. Ich darf hier nicht erwischt werden. Darf hier nicht erwischt werden. Oh, oh, oh. Nicht erwischt werden. Oh, oh, oh. Ich muss jetzt da hoch. Bye, guys. Ja, so, so. So, so, so. Ich bin doch anonym. Wo sieht mich denn noch jemand? So, okay, wir warten, bis ich wieder anonym bin und da kann synchronisationalisieren. So, also erstens mal gucken, wo ist die da? Nein. Also in dem oder dem Haus. Machen wir mal Klick. So. Ich schlaf nicht ein. Komm her. Der hat jetzt Angst bekommen, oder was? Ja, what the fuck? Geh da hoch. Probiere jetzt. Immer noch hoch. Muss probieren. So. Yeah. Teleportation. Cool, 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 cool. Yeah, läuft. Jetzt machen wir noch kurz den Scan. Da drinnen hat es etwas. Da drinnen hat es etwas. Aber wir müssen dort hin. Oh nein, fuck. So. Ah, okay, ja gut, der war ein bisschen fail. Bloß keine Aufmerksamkeit erregen. Ja, Mann. Das letzte Haus in Meldon. Hier sollte Alfida leben. Also. Da sollte die Alfreda sein. Ja. Gut, da innen ist einer irgendwas am Anglotzen. Der da bemerkt mich auch nicht, oder? Oh nein, Schaf hat mich bemerkt. Keine Zeugen. Keine Zeugen. Wo ist das Zeugenschaf? Oh, es ist weg. Zeugen scharf. Zu langsam! Nein, das ist nicht wahr. Ich bin gar nicht zu langsam gewesen. Ein zweites Bett. Alfida lebt nicht allein. Mhm, okay. Wo ist denn das Alfideli? Dem von doch da an, oder was? Zu Gast und Scharne! Okay, komme ich da irgendwo rein? Bla bla bla. Da oben vielleicht? Ist das zerbrechlich? Nein, okay. Wir haben das Weib, wegen dem wir hier sind. Lass den Wir haben das Weib, wegen dem wir hier sind. Lass den Milchbart seine Wunden lecken. Wer hat das gesagt? Okay, also ich muss von der anderen Seite probieren, irgendwie reinschiessen. Und zwar dort hinten auf die Türe. Es ist aber das Problem, dass der einzige Ort, wo ich da kann reinschauen kann, ist da unten. Oh! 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 Hehe. Okay. Da innen hat es viel Brennbares. So. Bla bla bla. Okay. So. Okay, aber da ist sie auch nicht gewesen. Mann. Wo könnte sie denn noch sein? Ah, da hat es noch etwas zu machen. Hier ist jemand beim Kochen gestört worden. Gefangen oder geflohen? Hm. Ist da nicht gehört? Oh doch, schau da hin. Da ist irgendwer. Hey, du! Lasst mich, ihr Kriegstreiber! Ihr habt meine Schwester! Reicht das nicht? Ganz ruhig, Junge. Ich gehöre nicht zu denen. Ich möchte mit deiner Schwester sprechen, mehr nicht. Ach ja. Ein Däne in Estsexe. Das ist mal ein Tag voll seltsamer Zeichen und Geschehnisse. Oh, den Namen habe ich ja gelesen. Irgendwas. Keine Ahnung. Warum nahmen sie deine Schwester mit? Alfreds Männer haben ein Kind aus dem Dorf verprügelt, weil es Brot gestohlen hat. Meine Schwester konnte nicht tatenlos zusehen. Weißt du, wo Alfida festgehalten wird? Mal wieder dort, wo es dem König beliebt. Im Gefangenenlager bei Brandwode. Weit im Westen. Ich bringe sie zum Seehaus nördlich davon. Triff uns dort, wenn du willst. Wenn du versprichst, sie zu finden, komme ich. Ja, gut. Boah. Alter, der Schweiz. Da musst du Gar nicht anfangen rumzupfeifen, da habe ich nicht gern. Ah, schnell Reis dahin. Würde ich sagen, machen wir da für heute mal Ende, oder? Ich muss nämlich da mal pissen und so und ja. Nachher will ich auch mal meine Ruhe. Ja. Laden, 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 laden. Die Litit. Du, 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 du. Cool. Sind wir wieder in London. Super. Ja, Tibi Tobi, oder? Wo, was los? Ah, Schlange. Ach so. Ih, Ratte. Können da nicht mal putzen. Also eigentlich finde ich Ratten ja herzig, aber egal. Haben wir da noch. Bla bla bla, hock. Di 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 di. Stirb. Stirb du auch. Dum, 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 tot für dich. Du auch. Stopp, ich hab gesagt sterben. Ja, du hättest jetzt eigentlich nicht sollen drauf gehen, aber ist egal. So. Alles sammeln, was man kann sammeln, oder? Gehen die kaputt? Jawohl. Proviant ist voll. Okay. So. So. Hoppla. Was laberst du? Du weißt, du musst jetzt sterben, ja? Ja. Ja. Next. Moment. Moment. So. Ja, wer kann, der kann, und wer kann, der bringt halt ganz London um. Ja, untertauchen. War das nicht, guckst du. Backe nur Brot. Oh, ich darf gerade niemanden mehr umbringen. Ja, ich stehe hinter euch. Nur so, die rennen nicht von mir weg, nicht vor irgendwas dort hin. Checken ihr das? Ich darf mich hier nicht blicken lassen. So, next. Das sind die beiden dort, die nächsten. Und tot, tot. This moment, he don't know, but he fucked up. Yeah. So, Tür verschlossen, ja, warum das denn? Ha, okay. Jo, was geht? Ach so. Du auch noch. So, jetzt müssen wir wieder warten. Ah, schön. So, weißt du, da kann ich immer nachvollziehen, wo ich hergekommen bin. Immer der Leichen noch. Ja, schön. Entspannend. So. Ja, du siehst irgendwie ein bisschen gut genährt aus, hä? Nimmst du da der Arme ihres Essen weg? So. Boah, mache ich alles kaputt hier. Alles kaputt. Ah. Ja, kann ich gar nicht. Also, nein, okay. Ja gut, dann halt. Er ist wahrscheinlich zu jung. Mönch. Oh, mehr Mönche. Oh, schau mal, der hat irgend so ein komisches Ding am Arsch. Er war wahrscheinlich ein spezieller Mönch gewesen, so ein mönchiger Mönch. Mhm. Ja, okidok. Was haben wir da sonst noch? Kolosseum. Cool. Ja, gehen wir da mal rauf, ja? Yeah. Alter, geil. Amphitheater Londinium. Okay. Geiler Shit. Ist zu dieser. Oh, gut, dann. So. Gut. So, super, was haben wir denn da rein? Ah, das war da gewesen, wo ich da die Pfeilprüfung hatte. Ja, was geht da? Oh. Tot. Oh. Tot, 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 tot. Okay, dann nicht. Tot. Ah, okay, dann nicht. Du, tot. So. Tot. Tot. Ja, schön. Gefällt. Ein bisschen spazieren da, ein bisschen Leute umbringen. Schön. Einfach schön. Tolles Spiel. Gefällt. Tot. Genau, laber nur. Jetzt habe ich mich gerade so beherrschen, dass ich nicht Knöpfe drücke. Der gute Plünderer, cool. Super. Jetzt haben wir da. Ich schieße jetzt mit so einem drauf. Kabusch. Yeah. Jo, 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 jo. Gemütlich, gemütlich. So, für dich ist es jetzt nicht mehr so gemütlich, für dich auch nicht, aber für die anderen jetzt schon. So, hi. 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 Oh, da will auch noch jemand befreit werden von seinen Qualen. So. Wunderbar. Super. So viele Menschen. So viel. Ganz, ganz viel für den Jay zum Umbringen. Ganz, ganz viel. So. Ich gab Leo. Okay. Tot. Tot. Flüge? Wo willst du hinfliegen? Irgendwo, wo es besser ist? Ja, zu dieser Zeit wird das ein bisschen complicated, oder? Complicated. Jupp. Nein, tot. So, ganz genau. Sterben nämlich. Und du auch, tot. So, ey, ist gar nichts passiert da. Ihr könnt mir nichts nachweisen. Der ist schon vorher dort drin geschwommen. Sieh an, so viel leckerer Fisch. Ah ja, so. So. Beißt irgendwie nix. Jetzt komm mal her. Vielleicht kann ich die Leiche angeln. So. Ah, funktioniert nicht. Gemein. Machen wir halt das da. Viel Spaß damit. Ah. Oh. Spaß mit Fackeln. Sehr gut. Ja, Mann, Wikinger. Du sagst es. Oh, cool. Ist das irgendwie... Oh, Schmiede oder sind das Pferdeäpfel oder was? Aber weißt du was? Ich zünde jetzt einfach ihre Kohle an. So. Bringt nichts. Okay. Tja, dann das da. Das bringt doch safe was. Ja, hey cool, sie kommt wieder zurück. Dankeschön. So. Und kommt wieder zurück. Cool, das ist eine Bumerang-Fackel. Ja gut, das ist eh schon alles abbrennt und macht schon nichts, wenn ich da noch ein bisschen rumzündle, oder? So. Gut. Also im Elend, wie ihr lebt, juckt euch das auch nicht mehr, oder? So. Gut. Kann man das denn da noch anzünden? So, zumindest die Hälfte. Bumerang-Fackel. Ah, kommt nicht mehr zurück, okay. Tja. Das dort kann man gar nicht anzünden, okay. Oh, schau mal, da hat es noch etwas, wo ziemlich heile ist noch. So. Oh, Bumerang-Fackel. Cool. Nice. Schön, schön. Ja, gefällt mir. Finde ich gut, finde ich gut. Wunderbar. Schön, schön. Brennt gut, brennt gut. Aha, das ist... Ah, ups, das war ein Kind gewesen. Keine kleine, fette Frau. Ja. Okay, okay, ich chill's ja. Calm down. Oh, what the fuck. So. Oh, brennt Zelt nicht. Oh, ich meine, Zelt brennt nicht. Brenn doch. Brenn. Na, brennt die Moschi. So willst du nicht brennen. Brenn. Brenn, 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 brenn. Yeah. Cool. Brenn doch. Dann halt so. Nehme auf, brenne mit dir. Au, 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 au. Ich bin die menschliche Fackel, huldigt mir. Bam. Brenn, Pony, brenn. Pony im Brennpunkt. So. Oh, das kann ich gar nicht ausnehmen. Das stirbt einfach nicht. Okay. Oh, du bist ja gar kein Pferd gewesen. Entschuldigung, da der fette Arsch hat so ausgesehen. Ja, sorry. So. Ach, geil, geil. Oh, hat er überlebt, der glückliche Saugoff. Nicht so wie der. Schön, schön. Du siehst so dämlich aus. Ja, Mann. Ja, nicht. Boah, schiesse ich immer auf Kind, sorry. Oh, der ist weit weg, sie haben gut getroffen. Nice, nice. Oh, was haben wir da? Exekutionsstand oder was? Eine Exekution, nur 5 Dollar. Oh, ich habe kein Pfeil mehr. Fürchtet den Jay. Dieser Ort wird gut bewacht. Lüge. Willst sterben? Du etwa? Sagst du, bist ein bisschen ein Fetzen, hä? So. Und Bam! Geil, wenn es da hängt, Alter. Geil, Alter. Einfach nice, Mann. Einfach nice, nice Scheiß, Alter. Nice Scheiß. Oh, du willst Härteschläge? Okay. Warte. Jo, Digi, was geht? So, und bye. Ja, geil, wenn ich so hängen kann. Ouch. So. Und ab mit dem Kopf. Wieso ich das mache? Keine Ahnung. Aber ich kann. Ja, was haben wir sonst noch so da oben? Sup. Bye. Oh, look. Da ist noch einer. Nee. Oh, what? Ist da wer? Ich muss auf die andere Seite. Ah, hi. Nein, du bist tot! Tot! Das ist eine Lüge. Wo hast denn der Scheiß gehört? Wer sagt, ey, wo ist tot? Gelogen, diese. Gelogen. Einfach gelogen. Oh, das ist hübsch. Cool. Kann man vielleicht da runter? Da unten rein? Nein, nein, nein. Ja, da ist keine Geheimgang. Okay, okay. Schon verstanden, schon verstanden. Also, ernsthaft, hast verstanden. Nein. Tür verriegelt, okay. Ja. Josen. Ist da oben vielleicht jemand oder so? Hallo? Nein? Okay. Tüdli, tüdli. So. Okili dokili. Aua. Boah, ich kann da runter. Ah, schau, Verbündete. Was soll der Lärm? Nicht genug, danke. So. Und so. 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 Okay. Nehme dir die Augen. Nein, das du nicht. Pfeil in den Rücken. Du hast es so gewollt. So, was hat's denn da noch so? Oh, schau mal. Gut, dann gehen wir doch nochmal dort rauf. Moment. Jo. Hey! Halt! Gedisst. In die Fresse. So. Also da hat sich auf jeden Fall. Oh. Aua. Ja, hab ich geschrieben. Bringt gar nicht. So. Muss von der anderen Seite versperrt sein. Oh, was Hurensohn. Nicht das gar nicht da gewesen. Boah, eh. Nö, ist's nicht. Hi. Dort eine vielleicht. Wollen wir wetten, wer gewinnt? Du bist Krähenfutter. Ah. Ach so. Scheiße. Au, heiß, au. Au, immer noch heiß, au. Au, au, oh mein Gott, der Schmerz, au. Au, es tut so weh. Au, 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 okay. Ja. Ah gut, da oben hat's ja nichts mehr gehabt, ha? Hui! Oh, ups. Ich habe jetzt keine verschlossene Tür gefunden. Schau ich dann ein anderes Mal. Ja, easy. Gut, dann wieder da hin. So ist da. So, nicht anders. Schade. Boah, jetzt bin ich immer noch nicht gepissen, Gott verdammt. Also, Leute, dann würde ich mal sagen, wir hören uns. Bis morgen. Ciao, ciao.